Stifte Mulachai. Wenn ich den erwische, dann wird der zu Hundefutter verarbeitet. Hörst du, Kerik? Dann gibt es Frischfleisch. Bis später. Genau. Lass mich in Ruhe schlafen. Hey, wo willst du hin, Freundchen? Oh, ich dachte, ich sehe mich mal oben um. Das vergisst du lieber gleich wieder. Niemand schnüffelt in meinen Privatgemächern herum. Verstanden? Lieber nicht, er ist einer... Bis später. Lass... Ich streichle ihn lieber nicht. Ich mag meine Hand dort, wo sie ist, am Arm. Ich hänge zwar nicht sehr an meinem Leben, aber doch genug, um das zu unterlassen. Ja gut, aber er hört ja das Quietschen nicht. Anscheinend. Hat jemand von euch vielleicht eine Idee, wie man das... Ich komme da echt nicht mehr weiter, ey. Irgendwas fehlt mir, dass ich an den Jacki komme. Die Frage ist, was? Vielleicht gibt es ja irgendwo Öl. Oder irgendwas Vergleichbares. Eieiei. Muss schaffen, dass er schläft. Wie soll ich denn das hinbekommen? Also, dass der Jacki schläft, oder was? Also, das bekommen wir hin, dass der hier schläft und ich hier hochkomme. Das ist ja kein Problem mehr. Und da sieht man auch Opas Hose hier. Und hier oben... Tut sich auch nichts. Es quietscht hier halt nur. Lag das Bett kurz und Um klein. das Quietschen zu reparieren, bräuchte ich wohl eher Öl, oder? Seltsam. Hier gibt's auch sonst nichts mehr, weil alles, was ich hier habe, macht die Perlen hier. Also. Außer das Bett. Und mein Bett ist es halt nur quietscht es so... nur so seltsam. Das Bett quietscht halt nur, ne? Kannst du mal nachsehen, was das für ein seltsames Quietschen ist? Ach, Spot, was soll ich bloß mit dir anfangen? Die Perlen haben ihre ganz eigene... Man kann sie... Spot ist vollkommen unmut. Darum... Ne, keine Ahnung.
Die Yakis haben die Kerzen voraus noch nicht gemacht, das stimmt. Die mögen kein Licht von Kerzen. Aber hier ist überall Licht. Gibt es hier einen Lichtschalter? Nö. Die Möglichkeit hier oben Licht zu machen habe ich auch nicht. Mal ist ja hier oben eigentlich auch Licht. Und die Kerzen mitnehmen kann ich natürlich auch nicht, weil es ihm zu sehr an dem Grab seiner Mutter erinnert. Den kleinen Sedgwick. Da drin ist auch nichts weiter. Wir können ja erstmal wieder zurück zum Steg gehen. Und gucken, ob sich hier was getan hat. Das hat das aber nicht. Ha. Mulachai. Bis Kann mir auch später. nichts sagen. Ah. Was hat er nochmal zum Wald gesagt? Ganz schön dunkel dort, mal abgesehen von den leuchtenden Augen gefräßiger Raubtiere. Hallo, gefräßige Raubtiere, hier bin ich. Moment mal, das war vielleicht nicht so klug. Warum habe ich das überhaupt getan? Jetzt ist wohl kaum die richtige Uhrzeit, um im Wald Holz zu sammeln. Ich könnte die gefräßigen Raubtiere dabei stören, unvorsichtigen Wanderern aufzulauern. Ja, das wäre natürlich nicht so nett. Über Sedgwick. Ich bin ernsthaft überfragt dabei. Ich bin wirklich ernsthaft überfragt. Also, ihr irgendeine, ich weiß nicht, Idee, wie man das Ganze könnte besser machen, tun oder halt generell lösen könnte. Denn ich bin überfragt. Mit Firespot kann ich hier wahrscheinlich auch nichts errichten. Außer ich kann die Perlen irgendwie Sieh dir anzünden. nur all die Perlen an, Spot. Nee. Da bist wohl selbst du.
Naja, ich habe versucht, Kerzen aufzuheben, aber bei jeder Kerze kommt der gleiche Spruch. Selbst hier im Raum von Bando kommt der gleiche Spruch. Und zwar, der hier. Ich lasse sie lieber hier. Sie erinnert mich an das Grab meiner Mutter. Sei nicht traurig, Spot. Jedes Licht erlischt irgendwann einmal. Ach ja, ach ja. Doof, doof, doof. Ja, dann viel Spaß beim Stream. Selbst und ja. Super, keine Werbung. Wieso quietscht es nur so selten? Wieso quietschst du nur? Seltsam. Guck doch einfach mal unters Bett, wie doof kann man denn sein? Ja, auch hinten bei Mulachai, da wird er auch das gleiche sagen. Da wird er definitiv das gleiche sagen. Ich bin sicher, der wird da bestimmt das gleiche sagen. Ah, falsch. Ein Raum zurück, hier bei Mulachai. Kerzen nehmen. Ich lasse sie lieber hier. Sie erinnert mich an das Grab meiner Mutter. Kann ich mir eines von deinen Gläsern mitnehmen? Das geht leider nicht. Ich besitze nicht viel. Ich habe nicht... Der Wind, ey. Ich sollte wohl gleich mal mein Fenster zu. Aber erst nach dem Kapitel, wenn das Stream wieder vorbei ist. Und ja, nach dem Kapitel wird das Stream vorbei sein. War da dann ganz jetzt gut die Streamzeit. Aber dafür muss ich erstmal das Kapitel schaffen. Um das Kapitel zu schaffen, muss ich irgendwas finden, um den letzten Yaki mitnehmen zu können. Bin sicher, bei Bando war auch nichts, was man mitnehmen kann. Er schläft den Schlaf der Ungerechten. Man sagt, Hunde, die bellen, aber diese hier... Jetzt packt dieses scheiß Bett zusammen, Um das Mann. Quietschen zu reparieren, Wo soll ich denn Öl herholen? Viel zu erfragt, ey. Mit der Maus kann ich bis jetzt auch nichts antun. auf keinen Fall. Ich kann mir, wenn ich mich... Das lege ich hier... Ich will... Und die Maus kann mir auch nicht da oben helfen. Vorsicht, kleiner Freund. Da guckt ein spitzer Nagel aus der Fußbodendiele. Mäuse... Die lege ich nicht zurück. Sie gehört jetzt mir.
Den sollte man mal bei Gelegenheit zurück ins Holz schlagen. Aber ich mache das jetzt lieber nicht. Ich würde nur Ruben aufwecken. Oh, man kann sich ja auch einstellen, ey. Ich bin ernsthaft überfragt. Wir können gerne noch mal bei Bando vorbeischauen. Aber ich denke nicht, dass uns das irgendwie helfen würde. Nicht nötig. Er hatte bereits eine Überdosis. Hey, Spot, ich brauche deine Hilfe. Wir müssen den Ofen aufbekommen. Meinst du, du schaffst das? Hey, komm zurück. Das sollte ein Scherz sein, okay? Nee, in Mughalachais Hütte kann ich ja nichts machen. Oha. Oha. Da habe ich ja auch schon alles versucht zu benutzen, aber ich darf da nichts mitnehmen, weil er das alles selber haben möchte. Nee, also... Ja... Gut. Irgendwie... Irgendwie ist das doof. Hier ist eine kleine Kerze. Kann ich mir diese Kerze ausleihen? Ja, nimm sie ruhig. Jeder braucht ein Licht, das ihn im Dunkeln leitet. Und es ist gerade ziemlich dunkel. Oh, wirklich? Du hattest recht, aber doch was noch. Wir müssen erstmal die... Oh. Okay. Ja, ja. Gut. Danke für den Tipp. Ich bin wieder zurückgegangen. Hm? Ah. Mann. Warum gehe ich eigentlich die ganze Zeit? Hab doch lange genug geschlafen, ey. So. Wirf, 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 wirf. Kerze. Weht. Vielleicht kann ich mit der Kerze das Quietschen besser orten. Aber wo befestige ich sie, damit sie nicht umkippt? Mäuse bevorzugen die Dunkelheit. Kluge Tiere. Nein, ich lasse... Wo befestigen wir die dann? Bei Kerzenlicht wären sie sicherlich noch schöner. Bei Kerzen... Sei nicht traurig, Spot.
Sei nicht traurig, Spot. Vielleicht kann ich mit der... Aber wo befestige ich sie, damit sie nicht umkippt? Wir brauchen jetzt ernsthaft noch was. Womit die scheiß Kerze nicht umkippt. Nein, ich weiß. Oh, ich weiß es. Ja, das wäre ein hervorragender Platz für die Kerze. Oh. Wir brauchen dich, Spot. In deiner Feuerform. Und los geht's, Spot. Oh, ist der süß. Und tschüss. Hier durch.